So, herzlich willkommen bei Grimwheel TV. Die IKEA haben wir erfolgreich hinter uns gebracht. Man kann sehen, der Kofferraum ist bummvoll. Wenn's nicht das große Auto geworden war, dann hätte man wahrscheinlich die Matratzen gar nicht untergebracht. Und den Rest, also wenn man von hinten drauf schaut, dann ist der Kofferraum tatsächlich voll. Und eingeladen hab ich bei strömendem Regen und nicht wie alle anderen, die haben die Frau stehen lassen und haben dann das Auto geholt unter die Laderampe und haben dann im Trockenen eingepackt. Nein, der Löffelmann hat allein bei strömendem Regen eingepackt. So schaut's aus. Den Eindruck, dass wenn's regnet und er schaltet die Warnblinkanlage ein, dann kann man den Regen besser überstehen. Oder die Autofahrer sehen besser oder was, keine Ahnung. Im Prinzip irritiert das nur. Was soll man jetzt da sagen dazu, oder? So, jetzt ist Viertel nach 9. Das heißt, in Landshut ist jetzt praktisch Viertel nach 3 in der Früh. Also ein bisschen mehr wie 23 Stunden war ich jetzt unterwegs. Bin jetzt im Hotel angekommen. Es hat ungefähr 2 Stunden lang geregnet, dass man die Decke runter. Deswegen hat's ein bisschen länger gedauert. Aber wenigstens hab ich jetzt eine Nacht im Hotel und muss jetzt nicht das Bett aufbauen. Also, schlaft's gut, bis morgen. Bleibt's treu, noch.